So klingt Oliver Kahn, wenn er Englisch spricht. Respekt, da kann sich so manch anderer eine Scheibe von abschneiden, wobei ein deutscher Begriff rutscht ihm dann doch durch. Inter Mailand, yeah. Aber natürlich wollen wir hier nicht verheimlichen, was der Bayern-Boss eigentlich zur Champions League-Auslosung gesagt hat. I don't like that attribute, group of death. I think it's a very attractive group, with FC Barcelona. Ich mag den Begriff Todesgruppe nicht. Ich denke, es ist eine sehr attraktive Gruppe mit dem FC Barcelona. Das ist eine typische Geschichte im Fußball, weil Robert Lewandowski vom FC Bayern nach Barcelona gewechselt ist. Ich bin sehr gespannt und freue mich auf Barcelona. Inter Mailand ist ebenso eine sehr starke Mannschaft. Das werden interessante Partien. I'm excited about two interesting, exciting games.